Mini Lernwelt. Komm, wir gehen zusammen in meinen Garten schauen, was für Früchte es gibt. Was ist deine Lieblingsfrucht? Schau, das ist ein Äpfel. Der ist rot, rund und schmeckt süß. Man sagt, der ist auch gesund. Ich habe auch gerne Äpfel in meiner Znüni-Box. Hast du Äpfel auch gern? Und das sind Kriesi. Die sind rot und rund. Sie sind auch süß. Und manchmal hängen sie so zusammen wie beste Freunde. Das ist eine Banane und die wächst auf der Palme. Sie ist lang und gel und schmeckt auch fein. Bananen geben mir immer Energie zum Spielen und Rennen. Oh, eine Wassermelone. Die ist gross und von außen grün, von innen rot. Sie ist voll mit Wasser, perfekt für heiße Tage im Sommer. Ich liebe Wassermelonen. Und du? Das sind Trauben. Es gibt sie in Violett und in Grün. Sie reifen im Spätsommer. Wenn die Sonne scheint, werden sie ganz süß. Wow, eine Orange. Sie ist rund, orange und voller Saft. Aus Orangen kannst du super Saft machen. Hast du auch gerne Orangen oder Orangensaft zum Zmorgen? Wow, das ist eine Ananas. Schau, sie wächst direkt am Boden aus dieser Pflanze. Sie ist von außen etwas stachelig und von innen gel und süß. Schau, das ist eine Zitrone. Die ist gel und ist richtig sauer. Aber im Tee oder in der Limonade ist sie super. Hast du auch mal eine Zitrone probiert? Und da haben wir Erdbeere. Sie sind klein, rot und schmecken so süß. Erdbeere sind meine Lieblingsbeere. Welche sind deine Lieblingsbeere? Hast du auch gerne Erdbeere? Das ist eine Birne. Sie ist hellgrün und schmeckt süß und saftig. Birne passt auch gut zu Käse. Hast du das mal probiert? So, jetzt haben wir aber viele Früchte gesehen. Komm, wir schauen sie nochmal zusammen an. Also, das ist ein Äpfel. Der ist rot und süß. Dann, das ist eine Banane. Die ist gel und lang. Meine Lieblingsbeere, Erdbeere, klein und rot. Das ist eine Birne. Die ist grün und saftig. Dann haben wir da eine Orange. Die ist rund und orange. Dann Trauben. Die können grün und violett sein. Das ist Kriesi. Das ist rot und süß. Die grosse Wassermelone, die ist voller Wasser. Unsere Ananas, die ist gel und ein bisschen stachelig, aber trotzdem sehr hübsch. Und die Zitrone, die ist gel und sauer. Wow, so viele feine Früchte. Welche ist deine Lieblingsfrucht? Das ist schon gsi, meine Freunde. Folgt mir für mehr und drückt Daumen nach oben. Bis bald. Tschüss.